Grüß Gott beinand. Grüß eich. So, wer von eich is die Franziska? Des bin ich. Grüß di. Darf ich dir gleich mal den Stab geben? So, jetzt werden wir nachschauen, was meine Engerl mir da aufgeschrieben haben über di. Ui, da steht drin, du magst nimmer so viel Zeug üben. Und an Dammerl tust du auch nicht aufs Griffbrettel hin. Und zu deinem Lehrer magst du auch nimmer fahren. Ja, aber Nikolaus, das kann ich doch alles erklären. Das brauchst mir nicht erklären. Du kriegst von mir 4 Wochen Zeugschule kostenlos zum Ausprobieren. Da hast sicher eine richtige Freud beim Spielen dabei. Danke, lieber Nikolaus. Gern. Mag sonst noch jemand 4 Wochen gratis?